Musik Willkommen in Andalusien, dem heißen Süden der spanischen Halbinsel. Die Region ist berühmt für ihre eleganten Stierkämpfer und die beeindruckenden weißen Dörfer auf den Hügeln im Landesinneren. Die Menschen hier sind stolz auf ihre lebendige Tradition, insbesondere natürlich auf den Flamenco. Der von den Mauren geprägten Historie begegnet man in dieser Gegend auf Schritt und Tritt. Ob alte Prachtbauten, riesige Sandstrände oder die angenehmen Temperaturen, die Region Cadiz zählt zu den abwechslungsreichsten und schönsten Urlaubszielen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017